Nektarius Flammopoulos. Ein neuer Tag bricht an und flüstert leise in die Gasse. Der Nordwind jagt den Wolken nach und kriegt sie nicht zu fassen. Die Sonne hinterm Horizont tanzt schon auf nackten Füßen, die Wipfel nicken sie herbei, ein Hahn lässt freudig grüßen. Ein neuer Tag bricht an und tausend Töne klingen. Die Weiden spielen den Akkord, die Sonnenstrahlen singen. Aeolus sitzt am Firmament und pfeift auf seiner Flöte, das Morgengrauen lacht vor Scham und wird zur Morgenröte. Ein neuer Tag bricht an und Träume platzen um die Wette. Und ruhelose Rotation pulsiert durch unsere Städte. Der Zeitgeist trommelt den Tarif und peitscht Maschinen an. Die Welt sticht ihre Arbeitszeit. Ein neuer Tag bricht an und wann? Ein neuer Tag bricht an und kotzt dir gleißend in die Fresse. Du rotzt, stöhnst, jammerst, kannst dich aber auch nicht gegen die Allmacht des Dauernden erwehren. Denn jetzt bist du wach und nichts kann mehr den neuen Tag verhindern. Der neue Tag gibt sich gelassen. Begrüß dich mit Kaffee, Wurst und alten Brötchen, die zu verdienen einen hohen Preis du auf dich nehmen musstest. Jeder Mensch ist einzigartig, jeder, bis auf dich. Ein Zombie bist du geworden, Opfer einer immer gleichen Liturgie, Messdiener der Bedeutungslosigkeit. Manch einer hat es Sicherheit getauft, du aber nennst es Geistesamputation. Gedankenschwanger oszillierst du sinnentleert durch Zeit und Raum, weil dein Navigationssystem es so verlangt. In 200 Metern bitte sinnentleert durch Zeit und Raum oszillieren. Dein Leben ist ein Witz. Du arbeitest Tag aus, Tag ein und am Ende stirbst du. Badumts. Dein Leben ein Martyrium. Dein Schmerz tut weh. Dein Leben ist ein bürgerliches Trauerspiel und du selbst darin nur der Beleuchtungsstatist. Die Hauptrolle wird man dich nicht spielen lassen, denn du hast den Unterhaltungswert eines Brückenpfeilers und den Charme einer Tierverbrennungsanlage. Gebeutelt und gedemütigt von den Begleiterscheinungen eines Lebens, das du dir nie gewünscht hast, schleppst du deinen faulenden Kadaver auf die Straße, fährst zurück in die Brutstätte deiner Apathie und lässt es für den Rest des Abends ruhig angehen. Ein dickes Steak, ein dünnes Buch und ein gutes Abführmittel. Mehr braucht es zur Entspannung nicht. Das Nervengift der Privaten tut sein Übriges dazu, denn nach geistiger Rohkost ist ja wirklich nicht zumute. 19 Topmodels, ein Dutzend Tauschmamas und viele, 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 viele ungewollte Schwangerschaften. Später reibst du dir die Augen und siehst dem Tag beim Altern zu. Gebrochen und vergreist geleitest du ihn zu seinem Ruhebett, erweist ihm die letzte Ehre und haust ihm mit dem Spaten auf den Kopf. Dann verscharrst du ihn unter wunderlichen Träumen, bis der neue Tag wieder sein dämliches Licht ins Gesicht scheißt. Aber nicht heute, nein, heute nicht, denn kein Tag wird heute kommen und dich aus nächtlicher Umarmung zerren. Kein Tag wird dir den Tag versauen, denn Stillstand ist Konservierung, ist in Ewigkeit, ist Stillstand, ist Unsterblichkeit. Und du ballst deine Fäuste zu eisenharten Abrisskugeln, rührst kräftig aus und schlägst den Tag hernieder. Und niemand bricht den Jubel aus und keine Chöre singen deinen Namen, denn du hast sie zum Schweigen gebracht. Du kleiner Mensch hast den alles verschlingenden Moloch in die Knie gezwungen, hast das Meer ausgetrunken, die Sonne ausgepustet, den Allmächtigen getötet, ein Zeppelin gesehen und brachtest da die Zeit zum Stehen, zwar nur für wenige Sekunden. Und doch stand sie still. Und mehr hast du nicht gebraucht. Nur ein Augenblick der Stille. Ein neuer Tag bricht an und flüstert leise in die Gassen. Der Nordwind jagt den Wolken nach und kriegt sie nicht zu fassen. Die Sonne hinterm Horizont lässt ihres Amtes walten. Ein neuer Tag bricht wieder an und alles ist beim Alten. Wenn heute gestern morgen war, wird morgen heute gestern sein und irgendwann auch morgen. Und jeder Tag, der je verstrich, wagt nichts als reine Zuversicht und unendliche Sorgen. Ein neuer Tag bricht immer an. Wer weiß, was er verspricht. Ein neuer bricht auch morgen an. Verpass ihn besser nicht. Vielen Dank. Nektarios Flammopoulos.